Niemals kann's gesegnet wirken, wenn der Krieg sein Wesen treibt. Darum gilt's dafür zu sorgen, dass der Friede bei uns bleibt. Alle schöne Heimat schaffen kann im Friede nur gedeihen. Und so muss ein Freund der Heimat auch ein Freund des Friedens sein. Ruhe und erträglich leben, Arbeit, Freude, frohes Lied, kannst du Heimat mir nur geben, wenn kein Krieg dich überzieht. Meine Heimat, dich zu hüten, abzuwenden, Leid und Not, alles tun für Glück und Frieden, das ist tägliches Gebot. Spende alles Heimatschönen, ist der Friede nur allein. Und so muss ein Freund der Heimat auch ein Freund des Friedens sein. Wir wollen uns verkosten, so lange wie wir es kennen. Die Hälfte Nacht, die Hälfte Tag, schleicht das Vaterland am Abend. Wer sich notwendig alleine macht, da hat eingebrochenes Leben. Wer Leute hat mit Form, nur durch eine Freude machen, müssen durch eure Sorgen prostituiert ein bisschen lachen. Wir wollen uns auch was kennen, solange wie wir es kennen. Na, es sollte sein, die machte Fleischstunde.
und so vergingen Stunde um Stunde. Oh, Ehemann, es hatte gerade 12 geschlagen. Du Mädchen-Zocherin-Zwillen, ne, hör doch mal her, ich muss euch was sagen. Meine Frau, die wird heute 48 Jahre. Da bringen wir ein Ständchen, wir machen dann schon. Na, zumst du noch harmlosen Deifelein, so waren sie alle gleich dabei. Das Ding versprach von mich großartig zu haben. Nun tanzen dich Ski und Haberlam. Hans Lobel meinte, was wollen wir denn nur singen? Ein bisschen Schiene möchte es doch auch noch klingen. Nur es möchte auch ein Lied sein, was wir alle gut kennen. Ich weiß, jetzt gibt mir es einen Sinn. Wie schön leuchtet der Morgenstern. Nun sprecht euch mal aus, wie denkt ihr an? Nun ist da der Rollen, ob weiß ich nicht, besser wussten gefallen. Und so machten sie in der Postwortstube noch auf die Nacht eine Singeprobe. Und alle sahen sie so gut, wie sie es brauchten, und es ging irgendwie schöner, als diese dachten. Na, nun schoben sie aber raus aus der Klausel und standen bald vor Zoppelrieds Hause. Da schloss ganz sachte die Haustüre auf und lief benutzen die Treppe hoch. Die war so wenig beläht mit Lappen. Also wirklich, die konnten ruhig mit dem Fist aufdocken. Und oben auf dem Saale, da musste gar ein welcher Lefer liegen. Dann darfst du doch ordentlich unter den Füßen zusammengebiegen. Na, der Wenzelschmied, der zahlte sachte bis drei. Und nun ging's aber los mit der Singerei. Es klang nicht ganz rein, es war ja nicht zu verlangen. Nur ein Quatsch unten, nur da war schon die Schiller gegangen. Na, es war ein Farsche, war rasch verklungen. Da sprang die Kammerdiere auf wie der Wind. Und zum Vorschein kam sie Geburtstagskind. An Unterzehrungen und machtfähige Schreie. Ihr besuchten Teufel, ne, was fällt euch denn ein? Ne, allerfalls Wunder bleibt noch ruhig stehen. Ich will euch fix nach einer Lampe gehen. Ne, es ist zum Fortlaufen. Dreht euch Juden im. Ihr latscht mir doch alle auf meinen Kuchenrippen. Na, nun war ich ja dann vier mit einem Schlag klar, was das Reiche um Saale war. Neubackene Kuchen, die so schien auf Saal geläte wienen, weil sie doch fix ausgehen sollten, nur weil sie sich früh wieder ausschneiden wollten. Na, nun war ich ja gut. Nun vergingen aber die Faxen. Die standen ganz ruhig und Kenner dort mit Gaxen. Und wie die Miene kam in Lichte, da rutscht beguckt die ganze Geschichte. Ein schöner Hochplatz, da war ganz zerlatscht. Nun einer mit Äpfeln und der Brot zerrutscht. Und der Zuckerkuchen, dann die Miene so schiene glasiert. Und dann hat Hans Lobel und der Wenzelschmied drauf platziert. Und Dorns Mittelfried mit den langen Knochen stand mittels drauf auf dem Kasekuchen. Na, nun war ja gut. Nun war ja von der Biene was zu hören. Kein Hund muss mir ein bisschen verdammt führen. Na, am besten dort zum Money gehen. Da wird am meisten auszustehen. Er hat schon eine Weile das gelaufen mit A. Ah, dann will er, du mich doch jetzt in alle Bulle bringen. Warst du fängt den Kuchen nicht gleich hin? Du, wir haben jetzt eine lange Feier. Jetzt werden wir erst mal deinen Geburtstag feiern. Das ganze Gerassel, das wird jetzt verdruckt und früher wird mir abgeruckt. Na, der Mähne, die dort ein bisschen genommen. Sie holte noch das und das zum Mund. Aber wie es willen sollte, so blieb es. Und es wurde noch ganz erschrecklicher blieb. Sogar die Mähne musste da lachen. Das war das Gescheitste, was ich konnte machen. Das ganze Dickchen, das hat keinen Zweck. Nur was am weg ist, nur das ist am weg. Und weg kam's, die haben noch bis zum Morgen gesessen und haben aus Verzweiflung dann Matsch gemacht.